US-Präsident Trump hat im Beisein von Kohlearbeitern ein Dekret unterzeichnet, das die Abkehr von der Klimaschutzpolitik seines Vorgängers Obama einleiten soll. Seine Regierung werde den Krieg gegen die Kohle beenden, erklärte Trump am Dienstag. Er löst mit dem Erlass ein Wahlkampfversprechen ein, sich für die Förderung von fossilen Energien stark zu machen, um den Arbeitsplatzabbau in der Branche umzukehren. Ein Bündnis von überwiegend demokratisch regierten Bundesstaaten kündigte an, gerichtlich gegen Trumps Pläne vorzugehen. Trump hatte einst den Klimawandel als Erfindung der Chinesen bezeichnet und vor seiner Wahl angekündigt, das 2015 in Paris geschlossene internationale Klimaschutzabkommen aufzukündigen. Nach seinem Amtsantritt hat er sich allerdings nicht mehr dazu geäußert.